Herzlich willkommen wieder bei Literatur im Grünen. Ich bringe heute ein Gedicht, das in New York spielt. Es heißt Venedig. Ich wollte doch nur Venedig sehen, sagt sie in New York zum Richter. Die Geschworenen und das Publikum, die verziehen die Gesichter. Ein Bankraub bleibt ein Bankraub, sagt der Richter jetzt. Aber wenn die Waffen falsch war, so ist das Gesetz. Ich hab keinen Garten und kein Haus, schau nur aus meinem Zimmer. Das Viertel da ist echt ein Graus und wird immer schlimmer. Aus der Mauer gegenüber schaut eine Frau auf die Straßen. Sie warnt und jeder weiß warum. Sie haben ihren Buben erschossen. Aus der Wohnung neben mir hört mein Hund laut winseln. Dort gehen die Fenster selten auf. Wir leben auf unserer Insel. Am Abend gehe ich nicht außer Haus, das möchte ich nicht riskieren. Zu leicht kann man sein Geld oder sein Leben da verlieren. In meiner Küche am Regal stehen viele kleine Sachen. Wenn ich die bunte Gondel sehe, muss ich immer lachen. Die hast du mir aber geschenkt, du, der nicht mehr bei mir ist. Sie blinkt, so wie es ein Leuchtturm tut, wenn es für die Sonne noch zu früh ist. In Venedig hast du gesagt, fährt der Bus im Wasser. Das zeige ich dir, da fahren wir hin. Dein Bild wird immer bloßer. So schöne Form und das Licht, der Blick auf die Paläste und die engen Gassen dort, die sind echt das Beste. Dort fahren wir hin, versprich ich dir. Bald können wir uns das leisten. Aber du hast auch nur geredet, so wie halt die meisten. Zuerst hast du gemeint, du hast ein Pech gehabt. Dann warst du oft nicht zu Hause. Später habe ich dann keinen Klick gehabt und so gleicht es aus. Vielleicht war es nicht nur alles, was ich so bin. Doch mir kommt halt vor, für die macht alles keinen Sinn. Ich weiß, du bist kein Beser, du hast einen wachen Kern. Du hast nicht anders kennen, ich hab dich einfach gern. Doch wofür habe ich mich so gefreut, mir alles gefallen lassen. Venedig ist jetzt schon so weit, der Bus fährt durch die Straßen. Hab viel gelesen von der Stadt, alle Filme angeschaut. Wie du dann fortgerodert bist, hat's mir alles zusammengehauen. Auf der Straße unter mir sitzen die Leute im Diner. Ziemlich stark steigt jetzt der Duft von einer Pizza ein. Das teure Essen brauche ich nicht, da pfeife ich wirklich drauf. Wenn ich mal einen Hunger hab, mache ich da was auf. Wenn ich in Venedig wäre, tät ich schon gut essen. Da könnte ich New York und das alles vergessen. Wie viele Jahre werden noch vergehen? Wie viel gibt's Leben noch her? Venedig bleibt auch wunderschön, wenn ich es nicht sehen werde. Ich sehe mich da in Brooklyn stehen, warten auf die Fähre. Über den Fluss fahre ich allein, brauch keinen Gondoliere. Gestern war ich in der Bank. Das Geld dort ist nicht schlecht. Das ist eh nur aus Papier. Doch mein Traum ist echt. Wenn ich dort das Geld schnell pack, dauert's nur Sekunden. Zahl's euch nach Venedig zurück. Dort haben sie das Geld erfunden. Auf der Fähre sind viele Leute, die da rumrennen. Ob wer aus Venedig kommt, kann man nicht erkennen. Man sagt, Venedig ist so schön, weil dort gar nichts Neues ist. Einmal möchte ich das nur sehen, bevor alles vorbei ist. Ist das wirklich zu viel verlangt? Steht mir das nicht zu? Will nicht dort bleiben, will es nur sehen, das will mir schon nur. Nur einmal fahren mit dem Bus auf der Wasserstraßen. Einmal nur die Tauben sehen und die engen Gassen. Die bunten Lichter am Kanal, wenn die Sonne versinkt. Den Kölner in der Trattoria, wenn er einen Rotwein bringt. Einmal nur am Markusplatz, gehen bei die Arkaden. Unten dann bei die Giardini singen die Zikaden. In der Gassen bei die Geschäften stehen die Leute Spalier. Und ich stehe da mittendrin und du bist bei mir. Bis zur Seufzerbrücken geht dann unser Blick. Alles muss zusammenrücken und ich spüre das Glück. Über all die vielen Leute braucht man auch nicht jammern. Mir sind die vielen Leute egal, weil wir zwei sind zusammen. Das ist halt ein Unterschied zu daheim im Ghetto. Dort holt dich die Polizei
Da, ein Vaporetto. Komm, mein Schäferl, bring mich heim. Ich halt's nicht mehr aus. Wenn ich an die Zukunft denke, packt mich nur der Graus. Der Richter sagt, sie tut mir leid, ich wollte keinen erschrecken. Ich wollte im Leben nur einmal weg aus der schieren Ecken. Glauben Sie mir, ich wollte keinem was nehmen, wollte nur mir was geben. Ich brauche doch kein Himmelbett, ich wollte nur einmal leben. Ich komme in ein geschlossenes Haus, ganz speziell für Damen. Dort darf ich jetzt warten und kann weiter träumen. Einmal nur Venedig sehen, dort wollte ich hin und das ist alles. Wo die Straßen unter Wasser stehen. Jetzt steht mir das Wasser bis zum Hals. Der Richter sagt, bei guter Führung sind sie nach 3 Jahren wieder zu Hause. Aber dort will ich nicht hin. Vielleicht geht es da noch aus. Danke fürs Zuhören.